Ich hab mich ausgenutzt. Ich bin down. Oh na... Nein, Alter, ich hab mich selbst gekillt. Oh Gott, Alter. Oh Gott, ich hab's geschafft, mich selbst zu killen. Und ich hab nicht mehr gerafft, dass ich da stand, Alter. Bester Self-Kill-Ever. Oh Gott, ey, ich fang schon an zu weinen, ey. Alter... Nee, das geht's doch nicht. Boah, Leute. Ich fang fast an zu weinen, ey. Ach, wie soll ich mich denn da noch konzentrieren, ey? Das war der beste Self-Kill-Ever, Alter, ohne Witz. Das war der beste Self-Kill, den ich je gebracht hab. Alter. Scheiße. Way of the Game. Oh, ohne Witz, Leute. Das war das Beste, ey. Ich bin eine Runde gefahren, aber bin ich nur selbst gekillt. Oh, scheiße, sorry. Ich kann grad noch sprechen gerade. Ja, Highlight, dankeschön, Junat. Oh Gott, Alter, ich komm gerade mehr klar. Oh Gott, wie komm ich denn auf die Idee, ey? Also, was grad passiert ist, ich bin ne Runde gefahren, hab keinen Gegner gesehen, hab vergessen, dass ich da stand, Alter, und hab mich selbst gesprengt. Die Zeit ist abgelaufen. Oh, da war die beste Aktion von mir ever. Ich hatte noch nie einen geileren Self-Kill. Oh Gott, Alter, das war... Das war so witzig, ey, ohne Witz. Boah! Mir kommen die Tränen, Leute. Ich hoffe, ich war nicht der Einzige, der hat jetzt so extra...